You're a discontented mother and a regimented wife. I've no doubt you dream about the things you'll never do, but I wish someone had to talk to me like I wanna talk to you. Ooh, I've been to Georgia and California. Places and friendly faces because I had to be free. I've been to Whitney White! Ja, ich komme. Komme schon. Oh, da bin ich. Oh, Mädchen, mach hin. Tisch 2. Auf Dauki. Kitty hat sich voll gemacht, finde ich. Ja, der Hammer. Also ich dachte, sie war nicht so weit. Aber hat sich voll verbessert. Ihre Outfits und ihr Hüftschwung. Oh, ja. Die wird mal ein richtiger Show-Act hier, glaube ich. Oh, auf jeden Fall. So, ihr Süßen. Es gibt dann 6,30 € jeweils bitte. Hast du? Hier. Schreib's mir bitte an, Süße. Vergiss es. Gerda lässt sich nicht mehr anschreiben. Das habe ich doch längst geklärt. Es geht schon in Ordnung. Hey! Erstzahl, mein Freund. Davon hat sie mir aber nichts erzählt. Na dann frag halt nach. Oder glaub mir einfach. Vergiss es. Bezahl oder bleib durstig. Komm schon, du zahlst doch hier auch nichts. Ich arbeite hier ja auch als Drag Queen. Deswegen bezahlt. Du? Eine Drag Queen? Du warst doch kein einziges Mal auf der Bühne. Du bist ja noch nicht mal eine Prinzessin. Das ist eine Drag Queen. Du bist der höchstens ein süßer Hintern, der mir mal ein Bier bringt. Halt deine Klappe und lass die Finger von meinen Mädchen. Hallo, Tanja. Hallo. Meinst du hinsetzen? Ja. Die soll sich nicht so aufspielen. Die war noch nie auf der Bühne, hat noch nie was präsentiert. Sie ist in der Ausbildung, Darling. Da lernt sie so undankbare Kerle wie dich zu bedienen. Denkst du, das macht ihr Spaß? Also zeig dir ein bisschen mehr Respekt. Und zahl, was du bestellst. Tschüss. Darling, hör nicht auf ihn. Wenn der den Mund aufmacht, riecht's nach Schwanz. Und trotzdem kommt nur Scheiße raus. Ach, er hat ja recht. Seit Jahren arbeite ich hier schon. Und was mache ich? Getränke servieren und mit betrunkenen Kerlen flirten. Du bist in der Ausbildung, Darling. Das gehört nun mal dazu, bevor das Rampenlicht dich blendet und dir der Applaus zu Kopf steigt. Ich weiß. Aber ich glaube, dass du schon bald soweit bist. Aber du kennst ja die Regeln. Erst wenn eine Drag Queen unser Ensemble verlässt,
wird der Bühnenplatz frei für die nächste. So ist es schon seit Hunderten von Jahren. Da muss jede Drag Queen durch. Tanja, hier. Warte, wir haben da hinten am Tisch. Ach, du willst mich wohl betrunken machen. Sag mal, wie kannst du den ganzen Abend so viele Schnäpse trinken und dann noch so auf der Bühne performen? Darling, ich zeig dir mal einen Trick von Oberklasse Drag Queens. Schau mal her. Ich trinke den ersten Schnaps immer sofort und behalte das leere Glas. Keiner achtet drauf, ob ich trinke oder nicht. Hauptsache, ich habe danach ein leeres Glas in der Hand. Ach, und was machst du mit dem vollen Glas? Und jetzt weißt du auch, warum der Boden hier immer so klebt. Ach, ich habe noch so viel zu lernen. Ich warte schon so lange auf meinen ersten Auftritt auf der Bühne, dass ich gar nicht mehr weiß, ob ich das überhaupt kann. Was, wenn ich auf der Bühne meinen Text vergesse? Oder wenn niemand applaudiert? Unsinn! Deine Zeit wird kommen und du wirst eine große, glamouröse Drag Queen. Vertrau mir, ich bin schon lang genug im Geschäft, um großes Talent zu erkennen. Apropos Talent, ich muss auf die Bühne. Showtime! Ihr wisst bestimmt, was jetzt kommt. Seid schon gespannt? Unser Star des heutigen Abends, unser Star des Kaffeekälbchens, die Mutter unserer Drag Queens. Hier ist eure Tanja Thalkirchen. So, ihr Lieben, das war's leider schon für heute. Schön, dass ihr da wart bei unserer kleinen Show hier in unserem Kaffeekämpfchen. Ach, ihr seid so ein tolles Publikum. Ich liebe euch echt über alles. Und einen Song hätte ich noch. Als großes Finale, so zum schönen Abschluss. Was könnte ich euch wohl singen? Denselben Song wie immer. Du kennst mich schon. Na dann bekommt ihr das auch. Dein Koffer wartet schon im Flur. Du lässt mich allein. Wir sehen uns an. Na, hatte die Grande Dame wieder die Regeln der Drag Queens aufgezählt. Ja, du kennst sie ja. Aber hey, du hattest einen richtig, richtig guten Auftritt. Und die Jungs wollten dich ja gar nicht mehr von der Bühne lassen. Ach, die wollen doch alle nur mehr im Schatten stehen, du kennst sie doch. Aber danke, vielen Dank. Veränderung, Überraschung, das ist das Allerwichtigste. Und nicht immer dasselbe. Oh, das ist jetzt aber nicht fair. Komm, die Leute erwarten das von dir. Und sie lieben es. Und es ist eben auch nicht einfach, der Höhepunkt von jedem Abend zu sein. Das war ja nur ein kleiner gemeiner Scherz von mir, kennst mich doch. Na, bin ja froh, wenn ich nicht der Haupteck bin. Ich muss ja noch so viel lernen. Das sind ja ganz neue Töne von dir. Mag sein, aber ich habe dir schon gesagt, Veränderung, Überraschung, das Nonplusultra muss man immer machen. Ja? Aber Hauptsache, ich muss nicht mehr so bedienen wie du. Dein letzter Gast war echt ein ekelhafter Kerl. Ich wusste nicht, dass das jemand mitbekommen hat. Ich schau immer, wo du bist und pass immer auf dich auf. Ich habe immer ein Auge auf dich. Da ist er ja. Was ist denn mit ihm los? Es könnte sein, dass etwas in sein Getränk geraten ist, was vielleicht ein bisschen die Verdauung anregt. Hast du... Kitty Cat, hast du ihm etwas ins Bier getan? Das ist nicht in Ordnung. Nur ein Abführmittelchen. Schau nicht so empört. Nicht in Ordnung ist, wie Typen mit dir umspringen. Wenn du auf der Bühne bist, bist du auch alleine. Ich kann nicht immer da sein und auf dich aufpassen. Das musst du auch nicht. Ihr Lieben, kommt gut nach Hause. Schön, dass ihr hier beim Kaffeekälbchen. Ich freue mich, wenn wir uns bald wiedersehen. Gute Nacht. Baba, euer Tanja Thalkirchen. Das war wieder große Klasse, Mutter. Herzlichen Glückwunsch. Ja, das Hochschleimen musst du auf jeden Fall nicht mehr lernen. Hey, verkauft jemand mal Getränke? Komme. Endlich.
Boah, jetzt habe ich echt keine Lust mehr. Den Rest machst du, sonst denken die Leute noch, ich wäre die Anwärterin hier. Gar kein Problem. Ich bin dir auch echt dankbar. Mein Schatz, alles fein. Aber denk dran, du musst diesmal die Bar abschließen. Wenn du das vergisst, Gerda reißt dir die Wimpern einzeln aus dem Gesicht, das sage ich dir. Ja, ich bin auch schon fast fertig. Ich warte nur noch auf Tanja, bis sie in ihrer Garderobe fertig ist. Ist die immer noch nicht fertig? Aber sorry, dann musst du hier noch weiter ein bisschen bleiben, ne? Ich bin aber weg, ne? Tschüssi, mein Schatz. Danke dir, ciao. Und weine ich manchmal noch um dich. Das geht vorüber, sicherlich. Was kann mir schon geschehen? Glaub mir, ich liebe das Leben. Das Karussell wird sich weiter drehen. Hallo? Ist da wer? Auch wenn wir auseinandergehen. Vielleicht gefällt's mir wieder frei zu sein. Vielleicht verlieb ich mich aufs Neue. Man wird ja sehen, die Welt ist schön. Wie's kommt, ist Hallo? Ist alles in Ordnung? Tanja? Tanja? Oh Göttin! Tanja! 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 Whitney, was ist hier passiert? Oh mein Gott, Tanja! Oh, ist das ein Messer? Ich glaube, sie ist tot. Was hast du getan? Sie lag hier auf dem Boden. So viel Blut. Oh. Moment. Nochmals zum Mitschreiben, damit ich das richtig verstehe. Sie haben das Messer mit beiden Händen am Griff angefasst, richtig? Ja, ich wollte es zuerst herausziehen, aber dann dachte ich, das ist eine dumme Idee, oder? Oh, das war eine dumme Idee, oder? Natürlich war es das. Sie haben damit nicht nur einen Tatort verändert und das wichtigste Beweisstück mit Ihren Fingerabdrücken kontaminiert, schlimmer noch, Sie verwischten damit möglicherweise die Abdrücke des Täters. Oder der Täterin. Wieso Täterin? Kennen Sie denn noch männliche Drag Queens? Was? Wollen Sie damit etwas sagen, dass eine von uns Tanja umgebracht hat? Wir haben alle Tanja geliebt. Da können Sie wirklich jede und jeden fragen. Ich habe jeden und jede befragt. Alle scheinen diese alte Dame abgöttisch geliebt zu haben. Kein böses Wort, keine Schmutzwäsche. Das Schlimmste, was ich erfahren habe, ist, dass sie mal wieder einen neuen Song hätte performen können. Ihre geliebte Mutter scheint wirklich eine Heilige gewesen zu sein. Und wissen Sie, was das bedeutet? Dass Sie den Mörder woanders suchen müssen?
Das bedeutet, dass ich belohnt werde. Niemand, wirklich niemand ist eine Heilige und ganz bestimmt nicht eine Drag Queen. Was soll das denn heißen? Sparen Sie sich Ihre Empörung. Sie trällern, halbnackt, auf irgendwelchen zwielichtigen Bühnen Ihre Liedchen vor betrunkenen Subjekten. Das kann nichts Gutes sein. Die große Göttin hat uns Drag Queens auf die Erde entsandt, um Freude zu verbreiten. Wie wir das machen, was wir dabei anhaben, ist hier völlig egal. Zu meiner Zeit war Gott noch ein Mann und Frauen waren leise. Dann ist ja gut, dass diese Zeit schon lange vorbei ist. Wir werden ja sehen, wessen Zeit bald vorbei ist. Ich fasse zusammen. Unsere beste Spur ist aktuell ein Messer im Körper des Opfers, ja? Mit Fingerabdrücken drauf, die ja sehr wahrscheinlich von Ihnen stammen, richtig? Ich habe Ihnen schon gesagt, wie die darauf gekommen sind. Ich weiß. Und von Ihnen hört man ja auch nur Gutes. Sie sind ja auch so eine Heilige, wie mir scheint. Liebe Gemeinde, wir sind heute hier zusammengekommen, um Abschied von unserer geliebten Tanja Thalkirchen zu nehmen. Sie war nicht nur eine leidenschaftliche Drag Queen, sondern auch eine wunderbare Drag-Mutter für viele von uns. Ihr Tod ist ein schwerer Verlust für uns alle. Ihr ehrenamtlicher Einsatz als Kung-Fu-Meisterin in Selbstverteidigung und die von ihr gegründete Stiftung Make-up für alle sind nur zwei Beispiele für ihren selbstlosen Einsatz für ihre Kinder und die gesamte Community. Sie wird immer ein Teil unserer Drag-Familie bleiben und wir werden ihrer Erinnerung immer Respekt und Dankbarkeit zollen. Möge die große Göttin sie in ihre Arme nehmen und ihr Frieden geben. Halleluja, Hosianna, Amen, A-Woman, A-Trans, whatever. Ich kann es noch immer nicht glauben. Und das auch noch auf so schreckliche Weise ermordet. Und die Polizei tappt noch immer im Dunkeln. Na, sie werden ja wohl Fingerabdrücke auf dem Messer finden, oder? Das haben sie ja nun. Tanjas Auftritte waren immer der krönende Abschluss des Abends, solange ich denken kann. Und das ist ziemlich schon lange Zeit. Wie alt war sie denn? Über das Alter einer Drag Queen spricht man nicht. Oh, Verzeihung. Niemand weiß, wie alt sie war. Aber sie wäre noch sicher sehr lange unsere Mutter gewesen. Ja, ganz sicher. Mein Beileid. Wirklich. Da kommt die Mutter Oberin. Oh. Entschuldigung, Ruhe bitte. Vielen lieben Dank,
dass ihr heute euch versammelt habt, um unserer lieben Tanja Thalkirchen die letzte Ehre zu erweisen. Bald ist es an der Zeit, die Trauer hinter uns zu lassen und nach vorne zu blicken. Ein Platz auf der Bühne ist nunmehr frei und möchte neu besetzt werden. Wie die alten Drag Queen Regeln es vorsehen, wissen wir alle, wem diese Ehre gebührt. Liebste Kitty, trotz Trauer in meinem Herzen möchte ich dir gratulieren. Du bist der neue Star im Café Kälbchen. Endlich! Ein Traum wird wahr. Danke euch. Erfreue die Menschen mit deiner Kunst und deiner Hingabe. Ganz herzlichen Glückwunsch. Dankeschön, aber du weißt, jetzt wird ein Bühnenplatz für dich frei und du musst keine Getränke mehr servieren. Oh Gott, du hast recht. Jetzt trete ja auch ich auf. Ruhe bitte. Ich habe nun die Ehre und die traurige Pflicht, das Testament, den letzten Willen von Tanja Thalkirchen verlesen zu dürfen. Liebe Familie, liebe Freunde, da ich nicht mehr unter euch weile, vernehmt meinen letzten Willen. Im Vollbesitz meiner geistigen Kräfte lege ich, Tanja Thalkirchen, das Folgende fest. Mein gesamtes Hab und Gut, meine glamourösen Outfits, mein Schmuck und mein Geschmeide, meine Schuhschränke und alles Weitere vermache ich. Ja? Das ist überraschend. Vermache ich der Drag Queen Anwärterin Whitney White. Insbesondere bezieht sich dies auf den mir eigenen Bühnenplatz, dem Finale unserer Show. Dies sind die letzten Worte von Tanja Thalkirchen, Mutter der Drag Queens. Meinen herzlichen Glückwunsch, Whitney White. Herzlichen Glückwunsch, Whitney. Mädchen, wo bleibst du? Kitty ist schon fast durch mit ihrer Nummer. Sofort, ich bin schon fertig. Gib mir ein paar Sekunden. Ich mache noch Stimmübungen. Kommst du jetzt Muffensausen? Du wolltest doch unbedingt auf die Bühne. Ja, aber nicht so. Nicht als Hauptact. Das ist jetzt halt nicht mehr so. Du bist jetzt der Hauptact und du bist in wenigen Minuten dran. Also mach hin! Drück mir die Daumen. Kitty, tut mir total leid. Ich dachte eigentlich, sie wird jetzt Hauptact. Keine Ahnung, was sich Tanja dabei gedacht hat, sich in die Reihenfolge einzumischen. Ja. Und dann hinterlässt sie dieser Person auch einfach alles. Dieser... Wanda Whitney. Whitney. Ja, vor ein paar Tagen stand sie ja noch hinter der Bar. Und heute sei sie als Hauptact. Als Hauptact. Ja, das ist lieb von dir. Aber es geht mir gut. Bin ich enttäuscht? Ja, klar. Aber ich bin eine geduldige Queen. Ich kann warten, bis ich an der Reihe bin. Aber was machst du noch hier? Musst du nicht langsam auf die Bühne? Oh, Kitty, ich hatte noch gar nicht die Gelegenheit, dir zu sagen, dass mir alles so leid tut. Da kannst doch du nichts dafür. Du bist mir nicht böse? Natürlich nicht. Da bin ich aber erleichtert. Wenn Tanja denkt, dass du der Haupteck bist, dann wird das wohl das Richtige sein. Ich vertraue auf Tanjas Urteil. Ach, Kitty, du bist ein Vorbild für uns alle. Ja, ich weiß. Aber du musst langsam mal hinter die Bar. Ja, Abschluss. Spatz. Und ich muss auf die Bühne. Natürlich. Hals- und Beinbruch, meine Liebe, na? Und vergiss den Text nicht. Und jetzt kommen wir zum Höhepunkt des heutigen Abends. Zum ersten Mal in diesem Programm und zum ersten Mal auf unserer Bühne Whitney White.
Mutter. Ich kann nicht. Whitney White! Whitney White, ich verhafte Sie wegen Verdacht des Mordes an Tanja Thalkirchen. Wie bitte? Sie haben das Recht zu schweigen. Alles, was Sie sagen, kann und wird in einem Prozess gegen Sie verwendet werden. Das muss ein Fehler sein. Keineswegs. Ihr kleiner Komplott ist aufgeflogen. Ich würde ja sagen, dass das Ende Ihrer Karriere bedeutet, aber hey, wer weiß. Vielleicht können Sie ja im Gefängnis eine kleine Abschiedstournee durch die Zellen der einsamen Häftlinge machen. Ich gehe nicht ins Gefängnis. Das werden wir ja sehen. Sie können es sich selbst leicht machen und ohne Widerstand mitkommen, oder Sie können weiter schreien und zetern. Mir ist es gleich. Ich bin eine Drag Queen. Dann mit Schreien und Zetern. Ah! Nein! Nein, ich gehe nicht ins Gefängnis. Oh Gott, nein, das ist Missverständnis. Ah! Ich wurde reingelegt. Nein, ich habe Tanja nicht ermordet. Ah! Ich gehe nicht ins Gefängnis. Nein, lasst mich los, bitte. Ah! Das ist ja schrecklich. Wer soll jetzt unser neuer Hauptakt werden? Wollen Sie mich mit Ihren Blicken töten? So wie Sie Tanja Thalkirchen getötet haben. Wollen Sie eine Drag Queen mit einem Scheinwerfer einschüchtern? Wir sind für das Rampenlicht geboren. Das sah vorhin auf der Bühne aber ganz anders aus, meine Süße. Ja, ich gebe zu, mir war unterbewusst wahrscheinlich schon klar, dass ich noch nicht so weit bin. Und dass an der Sache irgendwas faul ist. Genauso ist es, meine Süße, und ich habe mich ein wenig schlau gemacht. Ach. In Ihren Kreisen gibt es tatsächlich eine ganze Reihe von Regeln. Insbesondere die Reihenfolge bei den Bühnenshows ist genau festgelegt. Das weiß ja nun wirklich jeder. Das ist jetzt aber wichtig. Ist es nicht merkwürdig und äußerst ungewöhnlich, dass Tanja Thalkirchen sich in diese Reihenfolge einmischt? Wussten Sie, dass Tanja Thalkirchen diese Regel selbst verfasst hat? Das kann nicht sein. Diese Regeln existieren schon seit vielen Jahrzehnten. Ja, ich war auch überrascht, das muss ich zugeben. Sie haben mit Ihrem Mord ein wirklich sehr, sehr, sehr langes Leben beendet. Wow, dann ist Tanja wirklich sehr gut gealtert. Ich wiederhole meine Frage. Ist es nicht äußerst ungewöhnlich, dass Tanja Thalkirchen ihre eigene Regel bricht und sie dermaßen bevorzugt? Wir waren natürlich alle überrascht. Ganz besonders ich selbst. Ist es so? Wie haben Sie Tanjas Leichnam nochmal vorgefunden, als Sie die Umkleide betraten? Das habe ich Ihnen alles schon erzählt. Und es steht da drin. Ich wäre Ihnen sehr verbunden, wenn Sie Ihre Geschichte für mich wiederholen würden. Okay. Also, ich kam rein und habe ein polterndes Geräusch gehört. Dann habe ich geklopft, aber weil keine Reaktion kam, habe ich die Tür geöffnet und da lag dann Tanja mit einem Messer in der Brust. Was glauben Sie, ist passiert kurz bevor Sie dieses polternde Geräusch gehört haben? Woher soll ich das wissen? Der Mörder wird ihr aufgelauert haben und dann ihr das Messer... Sie wissen schon. Das ist aber auch äußerst unwahrscheinlich, oder? Tanja Thalkirchen
hat den 6farbigen Gürtel in Karate, Kung Fu und Judo. Sie ist eine Meisterin der Selbstverteidigung und bildet außerhalb ihrer Bühnenshows selbst SchülerInnen im Bereich der Selbstverteidigung aus. Ein Messer hätte sie dem Angreifer schneller entrissen, als sie mit ihren großen Wimpern klimpern können. Da haben Sie vermutlich recht. Nicht Tanja Thalkirchen hätte rücklings auf dem Boden liegen müssen, sondern der Angreifer, es sei denn, sie kennt den Täter und fühlt sich in keinster Weise von ihm, oder soll ich besser sagen, von ihr, bedroht. Vielleicht eine ihrer Drag Queens. Eine, die ihr besonders nahe steht vielleicht. Sie standen ihr doch sehr nahe, Tanja Thalkirchen und Sie, richtig? Das beweist noch lang nicht, dass ich ihr das angetan habe. Richtig. Das ist kein Beweis. Aber ein Hinweis. Und alles zusammengenommen, besonders zusammen mit dem gefälschten Testament. Das Testament ist gefälscht? Ja, natürlich ist es das und das wissen Sie auch. Wir haben das Originaltestament, Frau White. Ihr Spiel ist aus. Sie haben Ihre Nähe zu Tanja Thalkirchen ausgenutzt, um sie heimtückisch zu ermorden. Anschließend haben Sie ein gefälschtes Testament hinterlegt, welches Sie und ausschließlich Sie begünstigt. Sie waren es nämlich satt, eine kleine Nummer zu sein. Sie wollten die Nummer 1 sein. Das ist nicht wahr, das ist Wahnsinn. Aber Sie haben sich übernommen. Auf der Bühne und bei Ihrem Mord. Ganz ehrlich, ich habe noch nie ein so dilettantisches Verbrechen gesehen. Sie finden das Opfer. Sie haben ein klares Motiv. Sie hinterlegen ein Testament, welches ausschließlich Sie begünstigt. Alles deutet auf Sie hin. Halten Sie uns wirklich für so dumm? Es scheint so. Wenn das Testament gefälscht wurde, dann ist es doch offensichtlich, dass mir hier irgendjemand was anhängen will. Ach. Und wer soll es dann gewesen sein? Woher soll ich das wissen? Aber für Sie ist doch sowieso schon klar, dass der Mord von einer Drag Queen begangen wurde. Weil Sie Drag Queens verachten. Und Sie können mich wirklich nicht einsperren, nur weil es in Ihr kleines Bild von Ihrer kleinen Welt so schön passt, ja? Doch. Das kann ich. Das sehen Sie doch. Oh Gott. Das Hey. ist zu viel für mich. Hey. Ich glaube, ich falle in Ohnmacht. Hey, das lässt du jetzt aber schön bleiben. Das lässt du schön bleiben. Du spielst mir hier aber kein Theater, oder? Stell dich nicht so an. Ist nur ein bisschen Haarspray, kriege ich jeden Tag ins Auge. Nur ein bisschen. Diese Bücher! Komm, sonst verträgst du auch mehr. Endlich. Sie entschuldigen Sie mal bitte, dürfen wir da ein bisschen vorbeigangen?
Aber natürlich, pardon. Ah, Sie sind Französin. Aber du Herbert, jetzt komm, jetzt lass die Frau in Ruhe. Au revoir, Madame. Jetzt komm. Herbert. Ah, das ist sicher sowas mit Sadomaso, gell? Okay, Herbert, das ist der jungen Frau doch sicherlich peinlich. Ach, was? Das muss Ihnen gar nicht peinlich sein, Madame. Wissen Sie, Sadomaso ist viel mehr als nur Sex, Sex, Sex. Das ist für andere eine richtige Lebensweise. Quasi ihr Lifestyle, gell? Sagen Sie, haben Sie auch so eine Hundemaske? Die Herbert doch nicht mit der Frisur. Das sollten Sie aber schon ausprobieren. Man muss ja auf der Höhe der Zeit bleiben. Wir sind ja auch nicht mehr die Jüngsten. Aber meine Frau hat mir zum letzten Hochzeitstag so einen Cockring geschenkt. Herbert. Aber dieses Poppers, das schmeckt mir wirklich nicht. Ich verstehe Sie nicht. Es tut mir leid, ich muss dann auch weiter. Ah, Ihr Master wartet. Ja, richtig. Auf Wiedersehen. Du Herbert, ich glaube, das war gar keine Französin. Jetzt komm. Wie du wieder ausschaust, mein Gott. Vielen Dank, dass ihr mich hier reingelassen habt. Ich wusste nicht, wo ich sonst hin sollte. Es ist gut, dass du zu uns gekommen bist. Bei uns bist du in Sicherheit. Ach, keine Sorge. Du kannst die Handschellen auch anlassen, wenn du möchtest. Nein, nein, bitte. Manche Leute tragen ja ganz gerne mal Handschellen. Ich glaube, ich habe genug für heute. Ach, wie oft ich das schon gehört habe. Und ihr habt keine Angst, dass ich euch etwas antue, wenn ich frei bin? Nein, nein. Wir wissen ja, dass du Tanja nicht ermordet hast. Und das stimmt auch. Aber wieso glaubt ihr mir, wenn doch alles gegen mich spricht? Tanja hat uns gesagt, dass du niemals in der Lage gewesen wärst, ihr etwas anzutun. Und wir glauben ihr. Wann hat Tanja das gesagt? Gestern Nacht. Wie ist das möglich? Hier in Trabtei ist die große Göttin näher als irgendwo sonst. Tanja ist uns erschienen. Oh Göttin! Und hat sie den wahren Mörder genannt? Nein, das musst du selbst herausfinden. Aber es ist spät und ich habe dir hier etwas zum Schlafen vorbereitet. Schlafen? Ich kann wirklich nicht schlafen nach all dem, was passiert ist. Wie du meinst. Bin natürlich sofort ins Café Kälbchen. Whitney klang am Telefon so bestürzt und entsetzt. Und dann sah ich Tanja im Umkleideraum. Kitty. Whitney war über sie gebeugt und hatte das Messer in den Händen. Es war so schrecklich. Die arme Tanja. Es sah so aus, als wäre sie beim Schminken überrascht worden. Der Lippenstift? Das Herz, keine Kampfspuren, das Opfer hat sich offenbar nicht gewehrt. Keine weiteren Fingerabdrücke auf der Tatwaffe, außer die der Tatverdächtigen Whitney White. Verdammt. Wenn ich das alles so lese, dann bin ich ja fast selbst der Überzeugung, dass ich die Mörderin bin. Aber das bist du nicht, mein Schatz. Tanja? Bist du es? Wie kann das sein? Ja, ich bin es. Die große Göttin
hat mich zurückgesandt, um dir in deiner schwersten Stunde beizustehen. Mir beistehen? Aber du bist es doch, die ermordet wurde. Ja, das ist eine Tatsache, die man leider nicht mehr ändern kann. Aber hier im Jenseits ist es auch ganz nett. Es ist jeden Tag schönes Wetter und es gibt genug Cocktails zum Trinken. Wer hat das getan? Wer hat dich erstochen? Ich kann mich nicht erinnern. Da war plötzlich ein Geräusch, aber da war doch niemand. Das Einzige, wo ich mich daran erinnern kann, ist, dass ich mir die Lippen nachgezogen habe. Und aufgewacht bin ich dann wieder im Jenseits. Kann es sein, dass man beim Sterben so eine Art Filmriss bekommt? Es kann gut sein. Vielleicht bin ich auch eingeschlafen. Es war ja auch ein langer Tag. Oh, das Kleid ist hin. Als ich im Jenseits aufgewacht bin, war mein Kleid noch ganz. Und ich habe mich so gefreut, dass ich so adrett ins Jenseits gehe. Und plötzlich war da dieses Loch. Kann es sein, dass du erstochen wurdest, nachdem du schon tot warst? Das kann gut sein. Wie dem auch sei. Du musst deinen Namen reinwaschen und beweisen, wer der richtige Mörder ist. Damit du bald wieder auf einer Bühne stehen kannst. Ich habe auf der Bühne ganz schrecklich versagt. Ja, ich habe deinen Auftritt gesehen. Dein Auftritt war scheiße. Aber nicht, weil du es nicht drauf hättest. Nein, du hast gewusst, dass irgendwas nicht stimmt und dass dieser Platz dir noch nicht zusteht. Ja, so ist es. Aber sieh, wie du dich durchschlägst. Du bist der Polizei entkommen, die dich unschuldig ins Gefängnis stecken wollte. Du hast so viel Courage. Was soll dich da eine Bühne schrecken? Das Einzige, was du jetzt noch machen musst, ist den wahren Täter finden. Also, hopp hopp! Was habe ich übersehen? Als wäre sie beim Lippenschminken ohnmächtig geworden. Die arme Tanja. Ihr Make-up war komplett verschmiert. Es sah so aus, als wäre sie beim Schminken überrascht worden. Der Lippenstift lag noch neben ihr, als wäre er aus ihren toten Händen gefallen. Der Lippenstift lag neben Tanja, als ich reingekommen bin. Aber nicht mehr, als Kitty dazu kam. Oh, Kitty, woher weißt du, dass der Lippenstift da gelegen haben muss? Und jetzt auf unserer Bühne das große Finale. Die tollste Künstlerin, auf die ihr jemals gewartet habt. Das Mist. Guck nicht so. Die geniale, wunderbare, abgöttische Kitty Cat. Whitney. Hallo Kitty. Gut siehst du aus. Du siehst auch gut aus. Wie bist du hier reingekommen? Ich weiß noch immer, wo Gerda den Ersatzschlüssel versteckt hat. Aber hat dich jemand gesehen, wie du reingekommen bist? Nein. Niemand hat mich gesehen. Gut. Weil die Polizei ist auf der Suche nach dir und ich möchte nicht, dass dir was geschieht. Und ich möchte auch ganz sicher nicht deinen ersten großen Auftritt stören. Aber was willst du hier? Was soll ich hier schon wollen? Ich wollte dir zu deinem großen Auftritt alles Gute wünschen. Und mich verabschieden. Verabschieden? Ja, ich muss hier doch fort. Ich denke, ich werde nach Berlin gehen. Da fällt eine weitere Queen mit dunkler Vergangenheit nicht auf.
Ach, das ist alles so traurig. Nee. Wollen wir zum Abschied noch ein Gläschen trinken? Ja. Ich dachte schon, du fragst nie. Es ist so schön, dass du nochmal vorbeigeschaut hast. Und was wirst du mit deinem neuen Leben in Berlin anfangen? Willst du deine Bühnenkarriere neu starten, aber dazu wirst du einen neuen Namen brauchen. White. Black. Miss Black, das wär's. Vielleicht später. Ich muss mich jetzt erstmal ganz auf diesen Fall konzentrieren. Ach. Naja, ich muss ja herausfinden, wer Tanja auf dem Gewissen hat. Und ich habe diesem schrecklichen Polizisten seine Akten gestohlen und einen Hinweis gefunden, den er übersehen hat. Und du wirst es nicht glauben. Ich denke jetzt auch, dass der Täter eine von uns war. Eine Drag Queen. Also, ich war's ganz sicher nicht. Das weiß ich doch. Zum Wohl, meine Liebe. Weißt du, es ist wirklich knifflig. Was ist knifflig, mein Schatz? Ich habe diesen Lippenstift in die Ecke gekickt, als ich Tanja gefunden habe. Und ich glaube, er ist vergiftet. Nein. So konnte der Täter auch Tanja erstechen, ohne Gegenwehr fürchten zu müssen. Nein. Gib's dir mir mal? Auf Tanja. Auf diese alte Schrolle? Die Täterin muss eine sehr feige Person gewesen sein. Von Ungeduld zerfressen und hässlich wie die Nacht. Hässlich? Ja, klar. Sonst hätte sie ja warten können, bis Tanja in den Ruhestand geht. Aber offenbar hatte sie Angst, dass bis dahin ihr mittelmäßiges Aussehen komplett verwelkt ist. Mittelmäßiges Aussehen? Weißt du, wie lang das noch gedauert hätte, bis die in den Ruhestand geht, diese alte Hexe, dieses alte Ding? Über das Alter einer Queen? Bis die in den Ruhestand gegangen wären, wären wir schon alle alt und bucklig. So sind die Regeln. Regeln. Diese selbstgerechte Ziege stellt irgendwelche Regeln auf und verdammt mich damit auf den zweiten Platz und wird dann älter als Methusalem. Das ist nicht fair. Und du wolltest nicht mehr warten und dann hast du sie getötet. So ist es. Genau so war's. Ja, ich habe sie auf dem Boden liegend vorgefunden und dann habe ich das Messer noch in ihr staubiges, dreckiges Herz gerammt. So war's. Als Ablenkungsmanöver, weil du sie vorher schon vergiftet hast. Und du naives Kalb hast besser mitgespielt, als ich je planen konnte. Wo wir gerade von deiner Dummheit sprechen. Wie fühlst du dich? Ein wenig hungrig. Aber gut. Denn wenn du dieser dummen Gans mal zugehört hättest, dann wüsstest du, dass man als gute Drag Queen auch den einen oder anderen Schnaps mal an sich vorbeiziehen lässt. Aber so kann ich mich jetzt wenigstens für dein Geständnis bedanken. Niemand wird dir glauben. Das müssen sie nicht, denn sie haben es ja von dir persönlich gehört. Du kleines Mädchen! Wo ist das Aufnahmegerät? Oh, Herr Kommissar, ich konnte mich gerade noch dieser Mörderin erwehren. Ihr Drag Queens und euer Theater. Ich habe alles gehört, Frau Cat. Es gibt kein Aufnahmegerät. Das Gespräch ging direkt auf die Bühne und alle haben es gehört. Und dieser anonyme Hinweis, dass wir heute Abend in dieser Spelunke hier eine Mörderin finden werden, der stammt dann wohl von Ihnen, Frau White, richtig? Bitte, das hast du nicht getan. Doch hab ich. Und du gehst ins Gefängnis. Nein, ich bin viel zu schön für das Gefängnis. Ich gehe da nicht hin. Lieber sterbe ich. Bleiben Sie zurück. Dazu haben Sie nicht den Mut. Oh, dann war das wohl doch nicht Tanjas Lippenstift. Ach ja, der liegt da ja noch in der Ecke. Ich fass doch keine Beweisstücke an, Kitty. Das da ist meiner. Aber der steht dir gut. Behalt ihn ruhig. Nein!
es sich selbst leicht machen oder Sie können weiter schreien und zetern. Oh. Kann denn nicht einer von euch einmal die Klappe halten? Jetzt kommen wir zum ersten Song des heutigen Abends und ich bin sehr stolz, euch diese Person vorstellen zu dürfen, die Heldin unseres Kaffeekelchens, das erste Mal heute Abend auf der Bühne nur für euch. Das ist unsere Whitney White. Waking in the rubble, walking over glass. Neighbors say we're trouble. Well, that time has passed. Peering from the mirror, no, that isn't me. A stranger getting nearer. Who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light of life, rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance. Retribution you were warned. Once I'm transformed, once I'm reborn. You know I'll rise like a phoenix, but you're my flame. Go about your business, act as if you're free. No one could have witnessed what you did to me. 'Cause you wouldn't know me today. And you have got to see to believe. From the fading light of life, rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance. Retribution you were warned. Once I'm transformed, once I'm reborn. I rise up to the sky. You threw me down, but I'm gonna fly. Rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance. Retribution you were warned. Once I'm transformed, once I'm reborn. You know I will rise like a phoenix, but you're my Hey lady, you lady, cursing at your life. You're a discontented mother and a regimented wife. I've no doubt you dream about the things you'll never do, but I wish someone had to talk to me like I wanna talk to you. Ooh, I've been to Georgia and California and anywhere I could run. Took the
'cause I have this need to tell you why I'm all alone today. I can see so much of me still living in your eyes. Won't you share a part of a weary heart that has lived a million lives? Oh, I've been to Nice and the Isle of Greece while I sipped champagne on a yacht. I moved like Harlow in Monte Carlo and showed them what I've got. I've been undressed by kings and I've seen